Ja, hallo miteinander, herzlich willkommen in der Hausarztpraxis Semat. Ich bin Diana Zedler, bin seit 30 Jahren Ärztin, habe eine Hausarztpraxis jetzt seit 25 Jahren und habe die grosse Freude, dass ich zusätzlich zu der Hausarztmedizin noch Vitalstoffmedizin machen und ausüben. Finde ich mega schön. Ich bin 55, ich bin seit 27 Jahren sehr glücklich verheiratet mit einem wunderbaren Mann, Christian. Wir haben 2 erwachsene Kinder. Und in der Freizeit habe ich, wenn ich nicht arbeite, sehr Freude an der Natur und bin gerne draussen. Ich habe besonders Freude an der Hausarztmedizin, weil das einfach so ein grosses Spektrum ist von Krankheiten, von altersmäßigen Patienten. Ich finde das höchst spannend. Ich mache jetzt das seit 1998 habe ich die hausärztliche Tätigkeit angefangen und habe immer noch grosse Freude, auch wenn sie immer sehr streng und manchmal übermäßig streng ist. Aber das ist das, was mich so herausfordert, aber auch sehr befriedigend, einem Patienten zu dienen, ihm zu helfen, ihn zu unterstützen. Und ich würde es wieder machen in der Hausarztmedizin. Ich würde wieder einsteigen. Vielleicht nicht mit dem gleichen Pensum, aber ich würde es wieder machen. Ich selber habe eine schwere Histaminintoleranz. Ich kann das Histamin, den Baustoff Histamin, nicht gut abbauen. Ich habe sehr gelitten darunter. Und habe dann selber mit dem Vitalstoffpräparat von King Nature angefangen, sage ich jetzt, eine Therapie zu machen. Und das sind Welten voran. Und das hat mich dann je länger mehr überzeugt, die einzelnen Präparate. Die ich an mir selber gesehen, in meiner Familie auch. Die haben mich als Versuchskaninchen, sage ich jetzt mal, als Schulmedizinerin anheben und habe das nachher auch aus eigener Erfahrung meinen Patienten weitergeben und habe ein grosses Echo von Begeisterung und auch sehr gute Resultate, die ich als Ergänzung zu der Schulmedizin wirklich die Präparate von King Nature einsetzen kann. Und das ist etwas, was mich begeistert. Und ich staune selber immer wieder, wenn ich in unsere eigene Apotheke gehe und will Sachen holen, sage, ups, ist schon wieder fertig, schon wieder verkauft, bitte schon wieder bestellen. Weil die Leute wirklich merken, das ist nachhaltig, das sind sehr gute Präparate und die Leute einfach sehr gut tun. Und ich merke, ich setze es auch sehr häufig bei Patienten ein, die in einem Erschöpfungszustand sind, Burnout. Ich selber bin auch eine Burnout-Patientin. Ich habe das vor 12 Jahren erlebt. Und zu sehen, einfach, wie mit dem Präparat einfach kann wieder helfen, zurückzukommen mit noch vielem anderen dazu. Natürlich nicht solitär allein, aber doch unterstützend. Und es ist wirklich als Ergänzung mit der Schulmedizin, in der Kombination mit dem Wissen von mir als Schulmedizinerin, als Ärztin, wenn es um Laborwerte geht, wenn es um Krankheitsbilder geht, das können zu kombinieren mit dem, was Gott in seiner Schöpfung geschaffen hat, das ist etwas Geniales. Ich finde das mega gut. Wird manchmal ein bisschen schräg angeschaut von anderen reinen Schulmedizinern. Also du, Frau Zedler hat wieder etwas geschrieben. Und ja, ich hatte schon ein Telefon, das muss ich noch erwähnen, das ist eine spezielle Geschichte. Ich hatte eine Patientin, die hat eine schwere Knochenoperation gehabt, mit Infektionen nachher, Entzündungen. Und die ist 2-mal pro Woche in ein Spital. Und ist der Fuß nicht besser geworden. Und nach irgendwie 3 Monaten ist sie bei mir. Und völlig verzweifelt, eine alte Dame, die einfach nicht mehr hat mögen, immer wieder zum Doktor zu gehen. Und dann habe ich gedacht, jetzt tue ich ihr mal Vitalstoff dazugeben. Also die Schulmedizin ist da, klar, nicht weggenommen. Mache ich nicht. Ich gehe nicht sagen, entweder oder, sondern ich nehme es als Ergänzung. Ich habe es als Ergänzung gemacht und nach 14 Tagen läutet mir der damalige Chefarzt von dem Spital, ist nicht aus meiner Region, läutet mir an und sagt, Diana, was hast du gemacht? Sage ich, ja, ich habe nichts gemacht. Wieso? Was habe ich angestellt? Er sagt, ja, der Fuß ist zu. Dann habe ich angefangen zu lachen und habe gesagt, wenn du willst, dass du weniger arbeiten musst, schick mir die Leute, dann kann ich es ergänzen mit Vitalstoff.
und dann geht es den Leuten besser. Und das war so ganz am Anfang, als ich dann wirklich gedacht habe, ich möchte diese Patientin betreuen im Bereich der Vitalstoffmedizin zusätzlich. Und das ist eine von vielen, die ich unterdessen sagen darf. Und das hat mich sehr gefreut, weil die Schulmediziner sind oftmals ein bisschen skeptisch. Bin ich auch gewesen. Bin ich nicht mehr. Was King Nature Produkte anbelangt, also das muss man schon auch sagen. Nicht alles, was in der Alternativmedizin angeboten wird, kann ich dahinter stehen. Das ist jedem selber überlassen, was er daran denkt. Aber mit dem King Nature Präparat von Dr. Heinz Lüscher habe ich den Weg gefunden, der zu mir passt, um das zu behandeln. Diese Frage kommt immer wieder, zahlt das die Krankenkasse? Also was du sagst, pharmazeutisch kassenpflichtiges Medikament versus King Nature Medikament, ist deine Frage, ist ganz klar so, dass ich muss sagen, dass das immer wieder ein Thema ist. Weil Patienten, die hierher kommen in die Praxis, gehen davon aus, dass wir Medikamente verschreiben, die die Kasse zahlt. Also, das ist ja logisch. Es gibt aber sehr viele Medikamente, die wir auch einsetzen in der Schulmedizin, die nicht kassenpflichtig sind, muss man auch sagen. Also es wird lange nicht alles von der Kasse gedeckt. Es ist sicher so, dass wenn die Präparate, und ich denke jetzt gerade vor allem an das Vitamin D, ich denke an das Omega-3, jetzt ganz konkret rausgenommen, oder das Eisenpräparat, oder auch das Neovital als Vitamin B12 und Folsäureergänzung, denke ich, wäre es ein extremer Vorteil für den Verkauf in einer Arztpraxis, ich muss es so sagen. Ich sehe aber eigentlich kein Problem jetzt für mich. Also Patienten kommen nicht und sagen, nein, oder auch das Magnesium. Das Magnesium ist die Substanz, die du überall kannst als Patient beziehen beim Arzt, der kassenpflichtig ist. Aber die Wirksamkeit von Magnesium von King Nature ist ganz anders und es wird super vertreibt. Und der Effekt ist gut, dass die Leute sagen, was, das kostet nur so viel. Wenn ich eins posten und ich als Kapsel schlucken in der Apotheke, müssen sie es auch selber zahlen. Also ich denke, man muss es wahrnehmen, aber man darf es nicht zu fest überschätzen, dass das ein Hinderungsgrund ist. Und ich bin ganz offen und sage es dem Patienten. Man muss der Schulmedizin den Bereich lassen, den sie gut macht. Und die Schulmedizin macht vieles gut. Sonst wäre ich nicht Schulmedizinerin geworden. Aber sie kann lange nicht alles. Und ich denke, und die Vitalstoffmedizin oder Komplementärmedizin, wie man sagen, wie du vorhin gesagt hast, die kann auch nicht alles, aber die macht vieles gut. Und ich denke, dort einen Mix zu finden, und ich finde es spannend, eben den Mix zu erleben im Alltag. Weil ich als Schulmedizinerin, ich verstehe Krankheiten, ich komme im wissenschaftlichen Bereich, was Pathologie, das heisst, das Kranken definiert, kann ich nachvollziehen. Und wenn ich es nicht verstehe, kann ich es nachlesen. Aber es gibt einen Zusatz in der Komplementärmedizin, in der Vitalstoffmedizin als Ergänzung. Und es ist immer so, also wenn jetzt jemand kommt mit einer schwersten Lungenentzündung von Bakterien, dann würde ich dem nicht Artemisia geben und sagen, jetzt gehen Sie mal heim und kommen Sie dann wieder, wenn Sie blau sind. Sondern dann ist ganz klar, dann gehört das Antibiotikum an. Also das ist so nicht klar. Aber mit dem Antibiotikum machen wir auch wieder etwas, wenn wir das Standardantibiotikum geben, das die Darmflora angreift, dann mache ich nachher mit dem Patienten einen Darmfloraaufbau. Und das ist für mich die Ergänzung. Oder? Dann sage ich, gut, machen wir, aber bitte nehmen Sie es dann erst, wenn das Antibiotikum fertig ist und nicht gerade schon miteinander. Sonst machen wir einfach doppelt so lang. So machen wir es nachher anschliessend. Oder wenn der Patient kommt und ich sehe, es ist wirklich ein reiner viraler Infekt und er hat Symptome seit 24 Stunden, hat irgendeine feste Verkältung, dann gebe ich ihm wirklich, schauen Sie, ja, ich kann Ihnen alle Symptomsachen geben, gebe ich Ihnen, Sie müssen ja nicht schnaufen, Sie haben Husten, aber ich gebe Ihnen noch das Artemisia. Nehmen Sie das, hochdosiert. Ich gehe wirklich hochdosiert rein und dann nehmen Sie das und nach 3 Tagen kommen Sie in die Kontrolle und Sie brauchen alles andere nicht mehr. Ich denke, das ist die Ergänzung, aber es ist ja immer ein bisschen eine Gratwanderung, also es braucht ein bisschen Mut, zu sagen, oh nein, jetzt mache ich das, jetzt mache ich Komplementärmedizin, jetzt kombiniere ich sie oder mache nur Schulmedizin, nur das andere. Und der Patient ist ja nicht mein Versuchskaninchen. Dem Patient gebe ich auch das, was ich denke, das ist best für ihn. Aber ich exponiere mich natürlich auch dadurch, wenn ich sage, ich sehe, das ist so und jetzt würde ich das so vorschlagen. Ist aber auch spannend. Es ist nicht jedem Arzt gleich gegeben, dass er sich in ein neues Gebiet hineinlässt
wo man wieder Erfahrungen sammeln muss. Und die Erfahrungen sind jetzt sehr gut, die ich da gemacht habe mit dem King Nature Präparat. Darum sage ich wieder, wie ich es auch schon gesagt habe, es ist jedem selber überlassen, was er will. Ich finde es auch, es ist eine totale Bereicherung. Mir macht es Spass. Ich finde es mega cool, die Kombination zu machen. Die persönliche Vision auf Gesundheit bezogen ist eigentlich nicht nur auf Gesundheit bezogen, ist aufs Leben bezogen. Weil das Leben, ein gesundes Leben ist auch Gesundheit. Ist für mich, dass Menschen lernen, mehr Verantwortung zu tragen von ihren Entscheidungen und Handlungen, die sie machen, mit den Konsequenzen, die diese Entscheidungen und Handlungen haben. Immer wieder eine Dankbarkeit haben. Ich denke, ohne Dankbarkeit können wir nicht wertschätzen. Ohne Dankbarkeit können wir nicht sehen, werden wir blind. Und die grosse Gefahr in der heutigen Gesellschaftsstruktur, Gesellschaftszeit, Krankheitszeit, wo wir jetzt so drinstehen, ist das, dass jeder nur noch sich sieht und der Mitmensch nicht mehr. Und das Motto von meiner Praxis seit Jahren ist eigentlich das Motto aus der Bibel, nicht eigentlich, sondern ist das Motto aus der Bibel, das heisst, behandle deinen Mitmenschen so, wie du selbst gerne behandelt werden möchtest. Und ich denke, und das ist für mich so ein bisschen die Ergänzung im Ganzen, aber auch gerade noch also die Ergänzung im Behandeln, wenn ich meine Patienten mache, aber auch so der Grundstock. Wenn ich nicht bereit bin, auf den anderen einzugehen und meinen Nächsten zu lieben, aber auch nicht bereit bin, mich zu lieben, entweder oder, sondern beides miteinander vereinbaren, dann komme ich nicht an der Vitalstoffmedizin vorbei, weil die kommt aus der Schöpfung von Gott. Und ich komme nicht als Mensch an der Schöpfung von Gott vorbei, weil ich lebe ja in dieser Schöpfung. Ich komme nicht vorbei, die Sonne nicht anzuschauen. Ich komme nicht vorbei, und die Berge zu sehen. Ich komme nicht vorbei, und den Wassertropfen zu sehen vom Grashalm. Aber ich kann es negieren. Ich kann dem nicht Aufmerksamkeit schenken. Ich kann es so weit bringen, dass ich das nicht mehr sehe. Und ich denke, wenn wir das wieder sehen wollen, dann brauchen wir das, dass wir einander wertschätzen, sich selber wertschätzt und dankbar dürfen sein, was Gott in seiner Schöpfung ermöglicht hat. Und wir sind auch ein Teil der Schöpfung, nicht nur die Natur. Und wir geben der Natur Sorge, aber wir sollen dem Menschen Sorge geben, weil er ist auch ein Teil der Schöpfung. Und ich denke mir, das ist so das, was ich probiere, das ist das, was mir Freude macht, das ist das, was ich hoffe, meinen Patienten mitzugeben, dass man wertschätzt wird. Weil ohne Wertschätzung gehen wir zugrunde. Das ist das Grundbedürfnis, das Gott in unsere Herzen gesetzt hat. Und jetzt hat Jesus das nicht gesagt, als er gefragt worden ist, was ist das Wichtigste? Er hat gesagt, den Vater im Himmel schätzen und lieben und die Nächsten und dich selbst. Und ich denke, mit dem ist für mich eigentlich das in der Vitalstoffmedizin bei King Nature, und ich weiss, dass das Fundament von der Schöpfung drinnen ist, in der Entstehung von diesen Produkten, eben für mich eigentlich ganz klar war, dass ich mich für die entschieden habe. Weil ich gewusst habe, dass die Ethik dahinter entspricht dem, wie ich es sehe, in meiner Ethik, für mich persönlich, nicht als Medizinerin, sondern als Mensch. Und hat dadurch die schöne Ergänzung gegeben in der Schulmedizin. In der Hoffnung, es gelingt mir je länger noch mehr Menschen zu wertschätzen und mich selber, da sind wir alle herausgefordert.